Servus, Leit. I bin's widder, eicher Loisl. Und i bin der Papa. Mir haben heit a ganz a spannendes Thema, gell, Papa? Ja, absolut. Ja, weil mir reden heit nämlich über Survival. Was? Survival. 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 Mei, mei, jetzt muss ich in Englisch aa noch lernen, oder was? Ich sagte doch Survival. Ja, sag einmal, ich muss da Boarisch lernen, ich muss da Englisch lernen. Survival, oder? Der Papa, ne? Überleben. Na, sag besser überleben, das kannst besser. Ich kann das schon anders, gell, weil I will survive. Na, na, na. Was haltst dann da anzu? Alles gut, alles gut. Was hast du denn jetzt da anzugehalten? War nicht so schön, der Gesang. Ich find schon, ich sing wie ein Engel. I will survive. Gottes Willen, um Gottes Willen. Ja, also jetzt lass ma uns zum Thema übergehen, gell, Papa? Ja, genau. Ja, also, momentan läuft ja ganz groß überall das Seven versus Wild. Seven versus Wild, genau. Ja, ja. Ja, die san an Flugzeugabsturz, haben sie nachgemacht. Genau. Wie aus den Anden damals. Ja, wie aus den Anden, wo sie sich gegenseitig gegessen haben. Nur fressen dun sie sich nicht. Nein, ja, Gott sei Dank. Pff, a Hundefutter fressen sie. Ja, ein Hundefutter. Ja, das ist total ätzend und langweilig. Anstatt dass sie sich gegenseitig jagen und aufessen oder irgendwo, dass a bissel Action da wär, wer weiß das? Ja. Aber so ist ja gar nix. Ja, gestritten haben sie. Ja. Der eine Experte mit dem anderen Experten. Ja, voll langweilig. Also, man hat jetzt nix wirklich was verpasst. Gell, Digga? Digga, also. Digga. Also, das hasse ich. Ja, hab noch nie in meinem Leben so oft Digga gehört. Was heißt denn Digger? Goldgräber, ein Digger oder Grave Digger, ja, was weiß ich nicht. Also die Sendung wär wesentlich spannender, daten die sich gegenseitig jagen und aufessen. Ja. Ja, vermutlich. Ja. Und nachher meine Lieblings-Survival-Show momentan, die läuft grad auf YouTube. Das ist die Pfadfindergruppe aus Braunau. Genau, wir schreiben den Link, wie das richtig heißt, in die Kommentare. Die sind Österreich, aus Österreich sind die. Sehr sympathisch. Ja, die sind so zwischen 12 und 16 oder so, glaub ich, gell? Irgendwie so. Aber das ist so lieb, die werden in Schweden ausgesetzt, in Zwoarergruppen und müssen sich da durch die Wildnis schlagen. Sowas gab es früher auch in Deutschland. Hänsel und Gretel. Verlieben sich im Wald. Jetzt bin ich schon wieder beim Singen. Es war so finster und auch so bitter kalt. Also ja, ja. Ich find, ich sing wie ein Engel. Ich weiß gar nicht, was du hast. Hänsel und Gretel war die erste Survival. Und nachher, ja, also ja, im Endeffekt schon, gell? Ja, schon. Ja, da bist gar nicht so blöd. Die haben immerhin einen Lebkuchen gefressen und die Hex hat ja dann gut gekocht, gell? Ja. Wie man das da immer sagen mag. Ja, okay. Und dann haben wir einen Desert Warrior, der was auch grad läuft. Ja, super. Ohne Schuhe mit einem Reifen auf den Mount Everest. Nein, auf den Kilo. Also ich hab jetzt mal bestimmt 10 Maß gesoffen, weil ich so einen Durst gehabt hab. Ja, die sind also mit dem Zeug in Afrika auf einem Berg. Aber es war nicht der Kilimanjaro. Na, wo war's? In Namibia? In Namibia, aber so. War eigentlich langsam angefangen, aber ist dann ganz gut geworden. Also bei der ersten Folge, da hab ich schon 10 Maß gesoffen, weil es so langweilig war. Ja, und bei der letzten hast du 10 Maß getrunken. Weil ich so einen Durst gehabt hab. Ja, und die Weißwürste haben besonders gut geschmeckt. Loisel, ich hab eine Überraschung. Was denn? Schau, ich hab meine Machete mitgebracht. Ui. Gell, super. Und das Die schaut aber sehr martialisch aus. Und die ist für dich. Was, das Butterbrotmesser? Ja. Das Butterbrotmesser. Die Mama hat dir was verboten. Du darfst nur. Was, ich krieg ein Butterbrotmesser? Ja. Ich krieg ein Butterbrotmesser und du eine Macheten? Magst tauschen? Ja. Dann nimm du das Butterbrotmesser, ich nehm die Macheten. Schneid dich nicht! Schneid dich nicht! Ach Gott, scheiße, die ist schwer. Gib mal das Butterbrotmesser wieder. Hier, und soll ich die Macheten nehmen? Ja, ich hab ein Butterbrotmesser. Was mag man mehr in der Wildnis wie ein Butterbrotmesser? Ja, dann sag ich dir, Schmier mir bitte dann ein Butterbrot. Hast du in der Wildnis schon mal en Butter g'sehen? Butterblume. Oh, schön, dann kann ich Butterblume mit meinem Butterbrotmesser abschneiden und dir aufs nicht vorhandene Brot. Sag einmal, magst jetzt du e Wuldsau jagen oder was? Sag einmal, bist du, der Papa ist ungefähr seit 200 Jahren nicht vom Sofa aufgestanden. Ja. Meinst du, das kriegst du hin? Ja, wir machen eine ganz tolle Survival-Sendung. Wir machen Feuer mit Holz, na, wir machen ein Feuer mit Feuerstahl. Nee, mit Holz, Holz und dann so Feuerstahl, bing, bing, bing. Oder wir bohren Feuer. Das wird total super. Ich schmeiß einmal mein Butterbrotmesser weg. Jetzt hättest du beinahe irgendwas getroffen. Also, ja, wir haben sogar einen Ebersberger Forst bei uns und da wird's dann noch gruselig, dann können wir auch noch Horrorgeschichten verzählen, gell? Ja. Von der weißen und der schwarzen Frau. Ich weiß, wir machen Survival mit so einer, wie heißt das, mit so einer paranormalen Untersuchung. Ja, das ist gut, das ist Survival paranormal. Ja, paranormales Survival. Super, dann, ja. Aber die zwei sind ja jetzt hoffentlich auch meine Freundinnen, oder? Hoffen wir's, hoffen wir's. Ja, so sicher bin ich mir da auch nicht. Ich auch nicht. Ja, ich bin eigentlich ganz froh, dass ich die Weibchen los bin. Ja. Vielleicht sollte man irgendwo hinten bei uns da im Wald, da ist so ein ganz ein kleiner Wald, das fällt doch nicht auf, ob wir Forst oder in den kleinen Wald sind, oder? Wir können auch hinterm Haus ein bisschen Survival machen. Ja, das ist gut. Hauptsache draußen. Und nachher gehen wir schön ins Warme und essen was gut. Mei, jetzt haben wir unseren Plan verloren. Ja, ja. Ja, zefix, Halleluja, noch einmal. Oh, mei, oh, mei. Ja, Scheißdreck. Naja, aber wir freuen uns jetzt nämlich schon voll. Jetzt fangt nämlich bald, wann fangt das an? Irgendwann im Januar, einer unserer Lieblingsshows. Fünf gegen Willi. Fünf gegen Willi. Das ist die beste Survival-Show überhaupt. Die machen Bushcraft. Buschkraft. Also, wo ist denn der Unterschied? Keine Ahnung, die müssen nicht hungern. Was heißt denn Buschkraft auf Bayerisch? Buschkraft. Mir fallt jetzt auch kein bayerisch Wort ein. Staudenpower, na, Staudenkraft. Na, Staudenpower. Staudenpower. Das hört sich ja blöd an. Naja, auf alle Fälle freuen wir uns schon auf Fünf gegen Willi. Und wir möchten den Willi unterstützen. Ja, aber ich weiß nicht, ob wir damit unterstützen, gell? Wir haben hier ein Ehepaar von 1984. Ja. Da bin ich gerade aus der Schule gekommen. Und der Opa hat nämlich gesagt, das halt a Leben lang. A Leben lang kann man das ohne Probleme essen, aber. Ja, wir zeigen euch das mal. Hier in diesem Essen ist schon irgendwie aufgebläht. Italienisches Nudelgericht, das wär bestimmt gut gewesen. Ich würde es nicht essen. Ja. Aber der Willi, der kennt sich aus. Ich weiß nicht, aber weil's aufblaht ist, darf ich mich jetzt auch nicht mehr trauen. Und was ist, wenn wir jetzt den Willi vergiften und dann sehen wir unsere Show nicht? Ja, das wär ja dramatisch. Ich denke aber, wenn der Willi unser Video sieht, ja. Ja. Hartkeksel, alles sind noch drin, bis auf Kaugummis, die hab ich gegessen und die waren nicht schlecht, muss ich sagen. Gut, dass du die Kaugummis gegessen hast und den Willi informiert hast. Dass nicht schlecht waren. Ja, also dann schicken wir. Aber das andere Zeug darf ich nimmer essen. Ja, wir. Also das muss der Willi wissen, aber ich darf's nimmer essen. Willi, sei nicht böse, wir schicken dir das. Ja, aber wenn's eklig ist, musst du's nicht essen. Na, auf gar keinen Fall nicht, weil wir mögen die nicht vergiften. Genau, so mach du. Läusel, wir sind die einzigsten YouTuber, die Pakete verschicken. Die anderen bekommen alle Pakete. Machen wir was falsch? Irgendwie schon. Na ja. Leute, schickt uns bitte Pakete. Die machen wir hier gerne auf. Ja, schickt doch das Bier aus eurer Umgebung. Der Läusel probiert es. Oder ein Schokolad oder eine Wurst. Das muss ich ja in der Gegend umeinander betteln, das mag ich aber nicht. Magst du? Ja. Ja, obwohl ein Bier, obwohl so ein Preißenbier, ob das gut schmeckt. Genau. Dann ist dann so die Sache, Läusel probiert das erste Mal ein Preißenbier. Oder ein Kölsch. Da bin ich mir jetzt nicht so sicher. Aber jetzt sind wir vom Thema abgewichen, gell? Ja. Ja, also, Also, was? Ja, jetzt fallt mir nix mehr ein, außer I will survive! Ja. Also, wir machen jetzt Schluss, mir fallt jetzt auch nix mehr ein. Sehr gut. Es sei denn, ihr wollt mich weiter singen hören. Nein, wir wollen dich nicht weiter singen hören. Ja, ich mein schon. Du meinst, na, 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 servus, na, servus, na, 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 aus, na, aus, na, aus, na, aus, na, aus, na, na, aus.